Erlkönigs Tochter von Johann Gottfried Herder. Herr Oluf reitet spät und weit zu bieten auf seine Hochzeit Leut. Da tanzen die Elfen auf grünem Land. Erlkönigs Tochter reicht ihm die Hand. Willkommen, Herr Oluf, was eilst du von hier? Tritt her in den Reihen und tanze mit mir. Ich darf nicht tanzen ich mag. Frühmorgen ist mein Hochzeittag. Hör an, Herr Oluf, tritt tanzen mit mir. Zwei güldne Sporne schenk ich dir. Ein Hemd von Seide, so weiß und fein. Meine Mutter bleicht's mit Mondenschein. Ich darf nicht tanzen ich mag. Frühmorgen ist mein Hochzeittag. Hör an, Herr Oluf, tritt tanzen mit mir. Einen Haufen Goldes schenk ich dir. Einen Haufen Goldes nehm ich wohl, doch tanzen ich nicht darf noch soll. Und willt Herr Oluf nicht tanzen mit mir, soll Seuch und Krankheit folgen dir. Sie tät einen Schlag ihm auf sein Herz, noch nimmer fühlt er solchen Schmerz. Sie hob ihn bleichend auf sein Pferd. Reit heim nun zu deinem Fräulein Wirt. Und als er kam vor Hauses Tür, seine Mutter zitternd stand dafür. Hör an, mein Sohn, sag an mir gleich, wie ist deine Farbe blass und bleich? Und sollt sie nicht sein, blass und bleich, ich traf in Erlenkönigs Reich. Hör an, mein Sohn, so lieb und traut, was soll ich nun sagen deiner Braut? Sagt ihr, ich sei im Wald zur Stund, zu proben da mein Pferd und Hund. Früh morgen und als es Tag kaum war, da kam die Braut mit der Hochzeitschar. Sie schenkten Met, sie schenkten Wein. Wo ist Herr Oluf, der Bräutigam mein? Herr Oluf, er ritt in Wald zur Stund, er probt allda sein Pferd und Hund. Die Braut hob auf den Scharlachrot, da lag Herr Oluf und er war tot.